Hallihallo und herzlich willkommen bei einer weiteren Folge von Turbo Dismount und wir haben die Galactic Season, Introducing the Quad Fin Fighter. Das erinnert doch ziemlich krass an ein Gefährt von Star Wars, glaube ich, ist. Und ja, ich denke, wir werden damit Freude haben. Nur so ein Gedanke. Welche Karte? Ich habe ja letztes Mal nicht so viele Karten gemacht. Das Space Program. Haben wir das schon mal gemacht? Ich weiß mal doch, das sieht so danach aus. Trotzdem, das Space Program, das passt ja eigentlich zum Gefährt, wo ich mir da dingsen. Okay, das sieht hoch aus da. Und wir haben unser hui, no. Okay, also mit der mittleren Maustaste anscheinend tue ich noch die Sicht verändern. Das ist sehr interessant zu wissen. Nichtsdestotrotz werde ich wieder mit dem Controller das Ganze machen. Jetzt ist die Frage, erstens mal, ich will eine andere Pose. Das wäre noch. Ja, nein, ja. So à la, wenn ich nicht sehe, wohin ich fahre, ist mir eigentlich auch gleich. Ja, wunderbar. Und etwas, was wir bis jetzt noch gar nicht angeschaut haben, ist die verschiedenen Obstacles, die es gibt. Die schauen wir jetzt einfach gerade mal an. Also wir haben da. Okay, das ist mir definitiv zu kompliziert mit dem Controller, darum mal das weg. Und wie wäre es denn, wenn wir jetzt einfach mal so zum Probieren das wegnehmen? Da können wir das irgendwie einfach empty, genau. Ja, wir sind ready und ich würde sagen, warte mal schnell, Charakterkamera, genau, Charakterkamera, die möchte ich gern. Und ja, wieso nicht gerade los? Also dismount, yeah, go. Schauen wir mal, was da so rauskommt dabei. Und vor allem, wie hoch das wir kommen. Das sieht doch schon mal nicht ganz leid aus. Ui, bis fast ganz rauf. Und jetzt kommt natürlich auch der tiefe Fall. Okay, ich meine, klar, es ist nicht ganz so glorreich gewesen, aber er grinst trotzdem noch. Er grinst, er hat ja ein Gesicht bekommen jetzt mittlerweile. Wir tun das Ganze mal resetten. Ich wollte eine andere Karte, ganz ehrlich, ich wollte eine andere Karte. Storm Rain T, nein, let's keep going. Like a Glove, Big Air Compo. Das sieht doch nach etwas Lustigem aus. Da müssen wir natürlich ein anderes Dings nehmen. Jetzt habe ich da schon mit der Kamera rumgespielt, das geht natürlich gar nicht so Zeug. Ein anderes Fahrzeug möchte ich gerne. Der Token Bird, nein, warte jetzt mal. Da wäre es doch lustig. Yeah, man. Okay, wie sieht es denn da aus mit der Pose? Wrecking Ball. Ich habe jetzt aus Versehen geklickt, aber vielleicht kann ich meine, wir fahren ja weit, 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 weit runter. Mit unserem. Ja, das ist nicht so gut rausgekommen. Vielleicht ein bisschen mehr Gas geben, vielleicht funktioniert ja das. Wrecking Ball. Wäre lustig gewesen, wenn das beim Drehen auch passiert wäre. Hallo? Oh, verfehlt. Jetzt habe ich schon gehofft, dass das Teil auch noch auf uns runtergeht. Naja, nicht so. Naja. Aber wir probieren jetzt doch mal mit dem Teil. Das müsste ja eigentlich weit können fliegen, so theoretisch. Ich meine, es ist ja schließlich ein X-Wing Fighter, oder wie man sagt. Oh, schau mal. Und er fliegt 120 Meter und macht das kaputt. Wo sind wir? Oh, wir sind da drunter drinnen gelandet irgendwie. Und er grinst trotzdem noch. Und da möchte ich jetzt gerne mal schauen, was können wir da für Posen, was haben wir da für Posen? Also da chillt es auch voll easy drinnen. Er schüttelt irgendwie jetzt schon den Kopf. Also denke ich, ist das gut? Nein! Gsi. Was? Was ist jetzt da passiert? Es ist noch alles dran. Es ist noch alles. Wow, er hat glorreich den ganzen Schaden abgeprallt. Er hat den Kopf verloren. Wieso hat er den Kopf verloren, der Armkeib? Also da ist der Kopf noch dran. Da ist ja alles in Ordnung. So, jetzt schauen wir das Ganze mal schön in Zeitlupe an. Irgendwo da. Back! Oh! Oh, da hat er den Kopf verloren. Oh, das ist so ein armer Keib, ey. Vielleicht mit einer anderen Pose, wo er den Kopf nicht ganz so verliert. Das sieht auch interessant aus. Probieren wir es einfach mal. Ja, gewackelt er schon mal mit dem Arsch und er hat, glaub's, hat er? Nein, er ist immer noch dran. Er ist immer noch dran. Wow, er hat sich recht lang können haben. Okay. Naja, ich weiß nicht so recht, die Karte irgendwie, also ich möchte etwas mit viel Wumms, du weißt, was ich meine. Wie wäre es mit Fastlane? Oh, ein Rundkurs. Vielleicht mit einem anderen Fahrzeug. Ich meine, es muss ein relativ schnelles Fahrzeug sein, ist ja klar. Der Pink Lightning zum Beispiel. Da sieht er doch schon recht motiviert aus, vielleicht als Superman. Oder einfach so voll easy gechillt. Ich denke, voll easy gechillt, das funktioniert. Jetzt schön gut einfädeln. Ja, genau, ja. Auch wenn da nicht sehr viel mehr passiert. Wow. Okay, ich habe nichts gesagt. Was? Es geht noch weiter. Oh ja, oh no, schade. Oh, die verfehlen nur noch. Das ist sehr schade. Und musst den Rest von uns da liegt das Bein oder so? Okay. Ich würde sagen, das ist erfolgreich gelungen. Okay. Machen wir das mal mit einem wirklich richtigen Fahrzeug. Dass wir da ein bisschen mehr. Mit dem Delivery Van? Wieso auch nicht? Das ist ja so easy, smooth am Cruisen. Wie wär's denn? Ja, genau. Ja, genau. Let's go. Er hat irgendwie Mühe, sich in der Spur zu halten. Er hebt sich immer noch. Er ist immer noch voll. Oh, jetzt ist er runtergefallen. Jetzt ist fertig. Oh, was? Hat er noch mal Glück gehabt? Oh, schau mal, wie der Lacker. Der verdammte Lacker. Schau jetzt, der. Ja, nein. So knapp. So knapp. Okay, das können wir aber besser. Das können wir besser. Schauen wir mal die Obstacles an. Ja, gut, das ist. Ja, komm. Machen wir es mal ohne. Vielleicht brechen wir den Verkehr jetzt besser. Ist ja auch so ein bisschen eine Zeitfrage, dass man es gut timen. Jetzt, oh, ja, wir sind auf der Straße und ja. Aber da hinter uns gibt es riesig viele Unfälle. Das ist sehr schade. Kann ich schon sagen. Und da kommt trotzdem noch einer von hinten. Bam, schön in uns rein. Ja, das macht doch Spaß, das macht doch Spaß. Okay. Dann wollen wir noch eine andere Karte. Einfach so, ich wollte mal die Karten ein bisschen anschauen.